Konrad Ferdinand Meier La Blanche Neff Herr König, ich bin Steffens Kind, der den Eroberer einst geführt. Es ist ein Lehn, das mein Gesinnt, mein Schiff allein den König führt. Voraus den schnellsten Seglern fliegt mein Boot, La Blanche Neff genannt. Es weiß, wo sichre Tiefe liegt, es furcht das Meer, es kennt den Strand. Nicht mich, doch meinen besten Hort, vier Königskinder führest du. Sie knospen, weil mein Leben dort, die junge Normandie dazu. Gelobe mir dein himmlisch Teil, gelobe mir dein männlich Wort. Du bringst an Leib und Seele heil die Kinder mir nach England dort. Ich schwöre dir, mein himmlisch Teil, ich schwöre dir, mein männlich Wort. An Leib und Seele bring ich heil die Kinder dir nach England dort. Des Schiffers Geller Pfiff erscholl, in See das Boot des Königs stach, Ein Korb von frischen Blumen voll glitt Blanche Neff, La Belle nach. So leicht beschwingt wie nie zuvor, durch Furchte Blanche Neff die See, Mit ihrem kräftgen Knabenflor und Mäglein schlank wie Hirsch und Reh. Die Königskinder hell und zart, erhöht inmitten saßen sie, Ringsum gepaart in Zucht und Art, das Edelblut der Normandie. Vier Stimmen sangen frisch und schön und hundertstimmig scholl der Chor. Es zog das junge Lustgetön, die Nixen aus der Flut empor. Ich warne, junge Herrlichkeit und dich, normännisch Edelblut, Das Singen schafft der Nixe Leid, dem freudelosen Kind der Flut. Und schaffen dem Gezücht wir Leid, und quälen wir das Halbgeschlecht, Und reizen wir der Nixe Neid, das, Steffen, ist uns eben recht. Gemach verlosch das Abendrot, des Tages Gluten schliefen ein, Ausbreitet über Meer und Boot der Mond den bleichen Geisterschein. Die See ist wunderlich erregt, was wandert um des Kieles Lauf. Von Armen wird die Flut bewegt, beglänzte Nacken tauchen auf. Der Steffen Ernst am Steuer stand, das Meer ist klar, doch droht Gefahr. Er deutet mit gestreckter Hand, da naht sie schon, die Nixenschar. Umklammert hält den schrägen Mast ein blanker Leib als Schiffsfigur, Das Blanche Neff von Grauen erfasst in wilder Flucht von Dannen fuhr. Ich warne, junge Herrlichkeit, vergesst die Nachtgebete nicht. Ei, Steffen, Kind der alten Zeit, süß herzt es sich im Mondenlicht. Es klimmt und überklimmt das Bord, Es lässt sich nieder aus den Tauen, Es kichert wie ein freches Wort, Es schaudert wie ein lüstern Grauen. Es reizt, es quält, es schlüpft, Es schmiegt sich zwischen Edelknecht und Maid, Bis sich das Paar in Armen liegt zu früher Lust, Zu Tod und Leid. Dem Steffen steigt das Haar. Er starrt auf ein gespenstig Bacchanal. Die Königskinder, hell und zart, Verblühen all im Mondenstrahl. Verloren geht mein himmlisch Teil, Gebrochen ist mein männlich Wort, Nicht bring an Leib und Seele heil Die Kinder ich nach England dort. Stirb, Blanche Neff, bevor es tagt, Im Wasser weiß ich hier ein Riff. Er dreht das Steuer strax Und jagt der Klippe zu das Sündenschiff. Der König lauscht zurück, Das Scholl wie Sterbeschrei, Klar ist der Sund, Ein Korb von welken Blumen voll Singt Blanche Neff Zum Meeresgrund.